gelöscht wurde, womit das bis dato traurigste Kapitel in der Geschichte der Krimtataren begann. Unter Stalin wurden dann 1944 die Krimtataren während einer Kompaktdeportation Opfer eines Genozids, dem 1941, wie schon angesprochen, bereits die Deportation der 50.000 Krimdeutschen vorangegangen war. Krimtataren kämpften dann in der Roten Armee gegen die deutsche Wehrmacht und landeten danach in Gulag oder in der Deportation. Andere kämpften unfreiwillig, freiwillig in den Ostlegionen der deutschen Wehrmacht und nur wenigen gelang es danach in Deutschland zu bleiben, auch der Rest von denen landete in der Deportation oder im Gulag. Zwei zutiefst menschenfeindliche Diktaturen, vor allem prägten also im 20. Jahrhundert die krimtatarisch-deutschen Beziehungen: das stalinistische Sowjetsystem und die deutsche Nazidiktatur. Ob im positiven oder negativen Sinne, jedoch immer im Kontext von Militär, Krieg und Gewaltherrschaft. Diesen Kapiteln der frühen und jüngeren Geschichte soll sich nun eine Geschichte der Beziehungen anschließen, die neben Diplomatie vor allem in den Bereichen von Kultur, Wissenschaftskooperation, Jugendaustausch und EU-Integration angesiedelt ist.